Alter Eli, was machst du? Du machst. Ey, Tim. Tim wird joinen. Der Marcelino steht schon an. Tim, komm, join uns. Bro, nein, ich bin schon mitmachen. Ich bin gekommen. Ich hab gehört. Nein! Tim, du weg! Aber er ist da, hä? Er ist parat gewesen, um die ganze Lobby zu Nein, ich bin finishen. So dumm! Greif ihn an. Ah, scheiße, Mann. Ah! Ich bin einfach weggeflogen. Schiess den. Drück, drück, ja. So gut! Ah! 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 Nein! Wie hab ich gewonnen? Schauen. Oh, Ah, ich hab fast Oh, no. einen Tipp. What the fuck ist das gewesen? das ist schwarzes Loch Ah, gewesen. Fuck. Warte, ich muss euch killen. Bevor es kommt. Yes! Du, hast du den Wie das Laser? ausgesehen? Der Laser an. Komm schon! Komm schon! Nein! Nein, er hat die Waffe weggenommen! Nein! Oh nein! Alter, der Laser! Schau dir den Laser an! Ja, ich bin am Arsch. Nein. Gut. Fucked. Was? Ah! Wie hast du es bekommen? Oh! Alter, mit Yeah! What the fuck? Mein ganzer Screen So viel bewegt sich, Power. Alter. Holy Holy shit, shit, was Waffe ist drin los? eigentlich? Mein Ist auch ganzer noch so eine Waffe? Bildschirm ist.